Suchst du in Cobblemon auch stundenlang nach den richtigen Fossilien, aber findest einfach nicht die passende Struktur? Schluss mit der Raterei. In diesem Guide zeige ich dir exakt, in welcher Struktur du welches Fossil finden kannst. Packt euch unbedingt Pinsel mit Haltbarkeit und Reparatur ein, denn jetzt gehen wir los. Den auffälligen, verdächtigen Hügel findet ihr im Plains-Biom, wo ihr einfach nur den verdächtigen Kies für die unten eingeblendeten Fossilien freipinseln müsst. Sucht in Wäldern nach dickeren Baumstümpfen, die auch geschältes Holz enthalten. Hier müsst ihr ein bisschen graben, okay, ein bisschen sehr tief, bis ihr den verdächtigen Kies entdeckt. Diese Struktur gibt es auch in der Variante Birke sowie Eiche. Passt beim Graben unbedingt auf, dass ihr die zerbrechlichen Kiesblöcke nicht zerstört. Im Dschungel gibt es außerdem die Schlammgruben, die ihr an Blöcken wie schlammigen Mangrovenwurzeln und normalem Schlamm erkennt. Ist der Schlamm erstmal abgetragen, findet ihr den verdächtigen Kies. Eine ganz ähnliche Struktur, den verwurzelten Gruben, findet ihr im Sumpfbiom. Haltet also nach solchen schlammigen Strukturen immer Ausschau. Weiter geht's an den Strand, denn dort sind die üppigen Höhlen direkt an der Oberfläche zu finden. Hier müsst ihr nicht lange graben, um den verdächtigen Kies freizulegen. In der Wüste hingegen sind unter Sandhügeln verdächtige Sandblöcke versteckt, in denen sich die Fossilien und viele andere Items verbergen. In den Tafelbergen solltet ihr diese erodierten Säulen unbedingt von oben nach unten abtragen, da der verdächtige Kies sonst herunterfällt und zerbricht. Eine etwas verstecktere Struktur befindet sich in abgetragenen Tafelbergen, die sonnenverbrannten Überreste. Diese erkennt ihr an vereinzelten Basaltblöcken. Um die nächste Struktur zu entdecken, müsst ihr sehr genau hinsehen. Von außen sieht man nur einen Spalt im Gebirge und vereinzelte Kiesblöcke. Und somit haben wir die einfachsten Strukturen schon abgedeckt. Gehen wir weiter in den Ozean. Schnappt euch einen Wasseratmungstrank oder einen verzauberten Helm und haltet in warmen Ozeanen nach Hydrothermalquellen Ausschau. Kleiner Tipp: Wenn ihr auf Magmablöcken sneakt, erhaltet ihr keinen Schaden und bekommt trotzdem unter Wasser Luft. Tragt ihr einige Blöcke ab, findet ihr schon verdächtigen Sand, in dem sich Fossilien befinden. In der Tiefsee finden sich ähnliche Strukturen, nur dass hier verdächtiger Kies statt Sand die Fossilien versteckt. Ebenfalls im Ozean befinden sich die submarinen Einschlagkrater, die auch hier wieder an den Magmablöcken zu erkennen sind. Diese sind etwas schwerer zu finden als der Unterwasserriss. Er ragt wie ein kleiner Stachel aus dem Meeresboden heraus. Die eigentlichen Fossilien im verdächtigen Kies befinden sich aber tiefer unten. Wir tauchen weiter in den vereisten Ozean. Haltet hier nach Unterwasser-Eisstacheln Ausschau. Baut ihr den Stachel ab, befindet sich direkt darunter verdächtiger Sand. Und damit sind wir mit den reinen Unterwasserstrukturen auch schon durch. Zurück an der Oberfläche der vereisten Tiefsee fallen im Wasser sofort Kapseln mit den Knochen eines erhaltenen Skeletts auf, bei denen ihr nur die oberste Schicht abtragen müsst, um ins Innere zu gelangen. Große Besonderheit: Der Loot unterscheidet sich komplett danach, ob ihr im Skelett verdächtigen Sand oder Kies findet, weshalb euch hier die größte Fossilienvielfalt überhaupt erwartet. Im vereisten Ozean könnt ihr die gefrorenen Stachel entdecken, wenn ihr genau hinschaut, denn sie tarnen sich gut in der übrigen Landschaft. Gut hinschauen müsst ihr auch, um den gefrorenen Teich zu finden, welcher von außen nur an vereinzelten abgestorbenen Korallen zu erkennen ist. Kommen wir zur unscheinbarsten Struktur, dem pulverisierten Vorkommen. Das ist von außen auf den ersten Blick fast gar nicht zu erkennen. Es besteht aus einem Schneehaufen aus Pulverschnee. Lederstiefel bewahren euch vor dem Einsinken. Sobald der Pulverschnee abgetragen ist, keine Sorge Kleinstein, wir lassen den Rest des Gebirges ganz, kommen Knochenblöcke sowie verdächtiger Kies zum Vorschein. Unterirdisch verstecken sich die letzten 3 Strukturen, welche allesamt verdammt schwer zu entdecken sind. Mit etwas Glück findet ihr in Tropfsteinhöhlen kleine Oasen, in denen ihr gewisse Fossilien finden könnt. In üppigen Höhlen hingegen befinden sich versteckt kleine moosige Teiche, welche ihr auch gut an dem Wassersteinerz erkennen könnt. Die versteckteste Struktur ist der in Hydroachat. Freiliegend erkennt ihr ihn nur durch Zufall an Tuffstein und moosigem Bruchstein. Wenn er nicht frei liegt, braucht ihr einfach Glück. Im Inneren warten dann Wassersteinerz, Wasser und der verdächtige Kies auf euch. Viel Glück beim Erkunden. Und wenn ihr wissen wollt, wozu diese Fossilien eigentlich gut sind, abonniert den Kanal, denn im folgenden Video werde ich genau darauf eingehen, wie ihr welches Pokémon aus welchem Fossil erhaltet. Bis zum nächsten Mal. Ciao!